Amnesty International schließt seine Büros in Hongkong. Die Menschenrechtsorganisation begründete den Schritt mit dem von China erlassenen sogenannten Sicherheitsgesetz. Dieses habe die Arbeit vor Ort unmöglich. Koreanischen Medien zufolge sagte Xi Jinping, dass er die Beziehungen beider Länder auf eine neue Ebene bringen möchte. China war auf Nordkoreas Seite im Koreakrieg gegen Südkorea, die USA und die Vereinten Nationen. Bei den Wahlen in Usbekistan wurde Mirziyoyev erneut mit 80% zum neuen Präsidenten gewählt. Saudi-Arabien hat den Umweltgipfel für einen grünen Nahen Osten abgehalten. Der Prinz Mohammed bin Salman gab bekannt, dass ein Zentrum mit Frühwarnsystem für Stürme eingerichtet wird. Außerdem wurden 10 Milliarden Dollar für weitere Projekte zur Verfügung gestellt. Der Generalstabschef Indiens Rawal sagte, dass das Bestreben Chinas, eine Weltmacht zu werden, Asiens Stabilität bedrohe. Jeder sehe, wie China seine Interessen in der Region verfolgt. Die beiden Länder haben sich darauf geeinigt, die Grenzziehung an Land und zur See juristisch festzuhalten. Darum trafen sich die Präsidenten beider Länder. Die Hacker hinter der folgenschweren Cyberattacke auf den IT-Dienstleister SolarWinds nehmen nun nach Erkenntnissen von Microsoft Dutzende Unternehmen der Tech-Branche ins Visier. Seit Mai seien allein rund 140 Technologiedienstleister über Angriffe unterrichtet worden, teilten Microsoft-Sicherheitsforscher am Montag mit. Bei bis zu jedem 10. von ihnen seien die Hacker erfolgreich gewesen.